Herzlich willkommen zum 5. Travel Talk auf der ITB 2025 hier am wunderschönen ITB-Stand von Slowenien Tourismus. Und ich freue mich, dass ich heute zwei ganz besondere Gäste bei mir habe. Das ist einmal Sascha Schavel-Burkhardt, das ist die Leiterin von Skizza Berlin. Das ist das wunderschöne Kulturinstitut in Berlin für Slowenien. Und dann habe ich einmal an meiner Herzseite sitzen zur Linken Gregor Drobnic. Und er ist nicht nur Architekt und Designer, sondern auch der Gründer von einer ganz besonders schönen Marke, wie ich finde, Otto von Berlin. Was das auf sich hat und wie es dazu kam überhaupt und warum alles eine Reise ist in der Kreativszene, darüber sprechen wir auch gleich. Jetzt lassen wir uns erstmal ein bisschen entführen. Wenn wir über Kultur und Kreativität von Slowenien in Deutschland reden, kommen wir um Skizza gar nicht herum. Und liebe Frau Burkhardt, ich freue mich sehr, dass Sie uns heute vielleicht ein kleines Fenster öffnen können und uns vielleicht nochmal erläutern dürfen, was Skizza eigentlich für eine bedeutende Rolle hat, auch in Deutschland. Also Skizza Berlin bedeutet Slowenisches Kulturinformationszentrum Berlin und es ist ein Kulturinstitut, wie Sie gesagt haben, Kulturzentrum der Republik Slowenien hier in Deutschland. Und wir sind tätig im Rahmen der Botschaft der Republik Slowenien. Unser Ziel ist Förderung slowenisches Kunst und Kultur in Deutschland für deutsches Publikum. Wir organisieren pro Jahr bestimmt mehr als 30 bis 40 Projekte alleine oder mit verschiedenen Partners, auch mit der Botschaft der Republik Slowenien und auch in Zusammenarbeit mit slowenischem Tourismusamt. Und diese Kollaboration ist sehr wichtig. Weil zusammen sind wir stärker in Förderung slowenisches Kunst und Kultur. Meistens so, dass man gemeinsam stärker ist und das ist was ganz besonders Schönes. Wir haben im Vorfeld darüber gesprochen, was für wundervolle Projekte es gerade gibt, die da auch gefördert werden, wo man eintauchen kann, Ballett, Fotografie. Sie waren auch beteiligt an vielen Ausstellungen in den letzten Jahren. Jetzt haben wir beide den gleichen Background als Journalistinnen und weiß, wie schön Recherchieren, Geschichten erzählen ist. Jetzt übersetzen Sie das sozusagen mit der Kreativszene Sloweniens in Deutschland. Eine ganz wundervolle Aufgabe. Was macht Ihnen besonders Spaß an Ihrem Job gerade? Wie schon erwähnt, also wir arbeiten zusammen mit verschiedenen auch bedeutsamen deutsche Partners, also Kultureinrichtungen hier in Berlin und in ganzen Deutschland. Und das macht Spaß, neue Projekte mit deutsche Partners zu produzieren, zu realisieren und dadurch slowenische Kunstkultur fördern. Zurzeit bis 30. März ist noch eine wunderschöne Ausstellung von einem slowenischen Karikaturisten Ladislav Kondor, der tätig war zwischen beiden Weltkriegen, also zwischen Ersten und Zweiten Weltkrieg tätig. Und das haben wir in Zusammenarbeit mit der Wilhelm Busch Museum für Karikatur und Zeichnung in Hannover und Regionalmuseum aus Murska Sobota aus Prekmurje gemacht. Und durch solche Projekte fördern wir natürlich auch Slowenien und wecken auch die Interesse für deutsches Publikum, das die Slowenien besuchen. Zurzeit ist auch eine Ausstellung im Rahmen European Month of Photography Berlin, EMO Berlin zu sehen, hier in Berlin in ein Raum, den wir gemietet haben, Rome Projects, und wir zeigen slowenische Künstlerin Anna Sibelnik mit ihrem Partner Jakob Ganselsmeier
ein deutscher Fotograf, und die beschäftigen sich mit der Klimakrise. Und das ist eine sehr aktuelle Insight, also View in die Thema Klimakrise. Und ja, wir interessieren uns auf die Themen, die aktuell sind. Und wir arbeiten sehr interdisziplinär, also wie ich schon erwähnt habe, mit vielen verschiedenen Themen, Genres und auch für breites Publikum und mit verschiedenen Partners von Kultur, Gesellschaft, Politik und so weiter. Das habe ich vorhin schon gesagt, Sie geben uns einen Einblick auch in Ihre spannende Arbeit und machen das ja jetzt schon ein paar Jahre. Ich kann mir vorstellen, wenn Sie die Kreativszene auch Sloweniens, aber auch Deutschlands betrachten dürfen, über all die Jahre hinweg, kann man sich ein ganz wunderbares Bild machen. Stellen Sie fest, dass es immer mehr kreative Ideen und Projekte gibt? Hat das auch damit, ich weiß nicht, etwas zu tun, dass es diese Handreichungen eben gibt, für die Sie ja auch maßgeblich dann zuständig sind? Also entwickelt sich dann durch diesen Dialog vielleicht auch eine neue, dritte Ebene sozusagen der Kreativszene? Also Sie meinen durch die Projekte, die wir organisieren? Also Skizza Berlin ist auch ein Teil von EUNIC Berlin. Das ist Netzwerk europäischer Kulturinstitute, die hier in Berlin tätig sind. Und ich bin jetzt auch Präsidentin geworden und wir schaffen auch viele gemeinsame Projekte und dadurch auch Dialog. Und wir feiern auch Vielfalt Europas, was jetzt in diesen turbulenten Zeiten auch sehr wichtig ist, dass wir das machen. Wir machen ein Musikfestival, das heißt Babylon Europa, wo hier in Berlin, wo 12 europäische Staaten involviert sind. Dann organisieren wir auch ein Designprojekt, Next heißt das, Young European Design, wo wir aus mehr als 10 Ländern Produktdesignerinnen nach Berlin bringen, dass sie sich die Ideen austauschen können. Und das ist auch das, worüber Sie gesprochen haben. Also ja, es gibt sehr viele Projekte, ob es jetzt mehr sind oder weniger, das weiß ich nicht, aber Slowenisches Kulturzentrum ist sehr aktiv und wir organisieren sehr viele kulturelle Ereignisse im breitesten Sinne und ich muss noch einmal betonen, dass die Kollaboration mit dem slowenischen Tourismusamt und der Botschaft der Republik Slowenien sehr, sehr wichtig ist, weil wir dann stärker sind und wir können Slowenien besser präsentieren und die Interesse für Slowenien wecken. Absolut, die Präsenz ist wichtig. Deswegen sind wir hier auch auf der ITB mit einem ganz außergewöhnlich schönen Messestand von Slowenien hier. Und wenn wir jetzt mal schon zum Design kommen, Gregor, möchte dich da gar nicht abhängen im Gespräch, sondern vielleicht magst du auch nochmal als lebendes Beispiel der Kreativszene vielleicht jetzt in unseren Talk hineinkommen. Du kommst ja aus Slowenien, lebst mittlerweile in Berlin, hast eine spannende Reise. Also eigentlich müssen wir mit dir Stunden reden, weil da gibt es ganz, ganz viel zu erzählen. Bist Architekt, Designer, neugieriger Zeitgenosse, würde ich dich mal bezeichnen. Und magst vielleicht uns mal kurz erzählen, dieser Brand Otto von Berlin, wie der kurz entstanden ist und was du jetzt machst. Ja, hi, ich habe eine Reise, ich habe eine 13-jährige, ich sage immer, ich habe eine 13-jährige Beziehung mit Berlin.
Ich kam nach Berlin als Tourist und dann bin ich also wie so viele auch hier stehen geblieben. Und meine Reise hat angefangen, dass ich mir gewünscht habe, meine eigene Designermarke zu bekommen, zu machen. Und diese Designermarke heißt Otto von Berlin. Und diese Designermarke schafft Räume, beschäftigt sich mit Menschen, beschäftigt sich mit Philosophie, wie die Menschen, die diese Räume benutzen, was gerne Menschen hätten, was gerne, wo sich Menschen fühlen. Und das habe ich in der Zeit halt auch richtig gut gelernt. Und diese Reise geht einfach weiter, weil für mich, ich entwickle mich immer weiter und ich freue mich schon jeden Tag, dass ich was Neues, wieder Neues lerne. Wie fühlst du dich denn hier auf dem ITB-Stand von Slowenien, wenn du jetzt mal das Ganze als Designer betrachtest? Es ist schön, es ist wunderschön und da nicht nur Design wichtig ist, auch wie sich der Mensch fühlt. Ich fühle mich großartig hier auf der Stand und Menschen sind nett und ist halt richtig gute Atmosphäre. Jetzt haben wir vorhin schon, pardon, jetzt haben wir vorhin schon darüber gesprochen, Otto von Berlin. Man muss wissen, es stammt, also der Name ist eine Hommage an deinen Hund gewesen. Genau, an Otto. Du reist natürlich auch ganz viel und auch in Slowenien selbst, wir haben es gerade gehört, das ist eine unglaublich pulsierende Kreativszene. Gibt es auch spannende Projekte, die man durchaus nochmal betrachten sollte, die man auch besuchen kann. Du hast zwei ganz besondere auch mitgebracht. Ja, trotz allem, dass ich jetzt nicht immer 100% mit Slowenien verbunden bin, verfolge ich die Kreativszene von Slowenien. Und ich bin auch derjenige, der sich für ins Kunst und Kultur interessiert. Und es gibt zwei Projekte, die mir sehr, sage ich so, gefallen und am Herzen liegen. Und das bedeutet, einmal ist die Cukrarna, das ist die alte Zuckerfabrik, die hat eine interessante Geschichte schon und die ist jetzt umgebaut worden in ein richtig ein schönes Galerieraum, der mit genialen Ausstellungen. Und das zweite ist Ruck, ist halt im Zentrum, war alte Fahrradfabrik. Und da ist jetzt auch Kunst, Kultur zu Hause. Und das ist halt richtig eine gute Plattform für Kunstszene in Slowenien. Mittlerweile bist du nochmal in deiner Reise ein bisschen weitergekommen und gestaltest ganz besondere Räume. Was genau machst du denn gerade, damit wir so ein bisschen auf dem Laufenden sind und wissen, wo wir dich, Gregor, ein bisschen verorten dürfen gerade? So wie ich vorher gesagt habe, mich interessieren halt Räume, nicht nur die Wand ist schön, sondern dieses Raum wird benutzt. Und mich interessiert die Psychologie dahinter, wie sich halt die Menschen in diesem Raum fühlen. Und da ich meine Reise irgendwie mit als Personal Furniture Shopper angefangen habe mit vielen Menschen gesprochen, was sie gerne hätten, wie sie gerne fühlen, geht meine Reise so weiter, dass ich jetzt Post-Covid-Zeit mich mit einem Arbeitsplatz beschäftige, weil Menschen möchten zur Arbeit kommen, möchten zu Hause sein und es entsteht so ein Hybrid von allem. Wie da mir ein bisschen zu Hause ins Arbeitsplatz bringen und halt Arbeitsplatz ins Zuhause. Und das ist halt so eine interessante Mischung, wo sich auch der Arbeitsplatz jetzt weiterentwickelt. Und wir haben vorhin auch darüber gesprochen, dass du natürlich auch Input brauchst als kreativer Mensch. Du reist sehr viel und die Frage muss gestattet sein, wo gibt es denn für dich gerade Input, Impulse, Inspiration auf der Welt? Welchen Ort suchst du da auch auf? Generell gesehen reise ich viel und und meine Augen sind mein Radar und das bedeutet, ich nehme immer gerne auf mich an. Aber trotz allem, ich komme aus Slowenien und das geht Richtung Süden und wir sitzen jetzt im Norden. Aber ich würde gerne so eine Mischung haben zwischen Norden und Süden und das ist halt so, Portugal ist jetzt hat einen Platz in meinem Herzen und halt Lissabon ist spannend und interessant, weil ich glaube, das ist so eine Mischung von slowenische Lockerheit mit Strand und halt Süden und so ein bisschen Berliner Kreativszene. Und da ist halt richtig so eine spannende Mischung, die sich halt weiterentwickelt. Und
Und das hast du vorhin schon gesagt, du bist mit diesen hybriden Arbeitsplätzen auch gerade total beschäftigt. Also wie fühlen sich Menschen im Homeoffice trotzdem noch im Business und andersrum auch? Würdest du sagen, dass sich, weil du das ja aus der Design- und Kunstperspektive betrachten darfst, hat sich da was in eine andere Richtung schon entwickelt oder ist das nur eine Strömung? Oder würdest du sagen, nee, wir arbeiten in den nächsten Jahren durchaus anders. Die Arbeitsplätze werden nicht mehr so sein wie vor 20, 30 Jahren mit der kleinen Topfpflanze, dem grauen Tisch und dem Monitor? Ja, Arbeitsplatz hat sich geändert, weil wir waren im Lockdown und viele haben da viel zusammen zu Hause gearbeitet. Und ich spreche auch aus meiner eigenen Erfahrung, weil wenn man von zu Hause aus arbeitet, hat man einen gewissen Standard, ist einen gewissen Standard gewöhnt. Aber wenn wir jetzt tiefer in die Psychologie reingehen, das tut uns auch nicht gut, weil am Ende des Tages wir sind Menschen, die sich halt gerne sozialisieren, die neuen Input in die Augen brauchen und halt, dass auch der Hirn so weiter funktioniert. Und wie sich der Arbeitsplatz jetzt ändert, ist, dass viele Auftraggeber dieses Zuhausegefühl auch auf dem Arbeitsplatz bekommen. Das bedeutet, du hast eine Möglichkeit, ein Homeoffice zu haben, du bist flexibel mit deiner Arbeit, aber du kannst gerne aber auch zum Arbeitsplatz kommen. Und wenn ich jetzt auf mich zurückschaue, ich habe einmal auf meinen Arbeitsplatz gearbeitet, einmal auf dem Küchentisch, einmal auf dem Sofa, einmal bin ich halt mit Mittagessen kochen gegangen. Und dieses Gefühl wird jetzt also ein Hybrid auf den Arbeitsplatz zurückgebracht, weil viele Menschen haben seinen Laptop und dann kommen zur Arbeit und brauchen einen Sitz, wo sie sich hinsetzen. Das bedeutet, es gibt mehr Küchen, mehr Sofas, es gibt einen Yogaraum, es gibt alle möglichen Geschichten, dass sich halt jemand, der halt einen effektiven Arbeitsplatz braucht, den auch bekommt. Sich wohlfühlen. Abschließende Frage, liebe Frau Burkhardt, vielleicht noch für das Jahr 2025, das ja noch in 9 Monaten vor uns liegt. Ich weiß, Sie haben so viele Projekte und es gibt auch gar nicht den Grund, jetzt genau eins rauszupicken. Und trotzdem gibt es ja für Sie vielleicht persönliche Highlights, wo Sie sagen, da freue ich mich schon sehr, weil es einfach ja wie so eine kleine Challenge auch vielleicht ist oder ein ganz besonderes Herzensprojekt, wo Sie wissen, das hat auch eine größere Bedeutung, eine größere Strahlkraft und auch eine nachhaltigere vielleicht. Ja, es liegen sehr viele Projekte vor uns. Eine, den ich betonen möchte, wird im November eröffnen in Dachauer Gemäldegalerie. Die haben eine tolle Sammlung von sogenannter Amperschule. Das waren Impressionisten, die dort auch da war eine sehr bedeutsame Kolonie und slowenischer Impressionismus wurde ja in München geboren und im Herbst öffnen wir in Zusammenarbeit mit der Gemäldegalerie Dachau und der Nationalgalerie aus Ljubljana auch unter anderem im Rahmen 50. Jubiläum ständige slowenisch-bayerische Kommission, die Ausstellung slowenischer Impressionisten, die dort auch kreativ waren in dieser Region. Und das ist sehr bedeutsam, weil es sehr lange war keine Ausstellung slowenisches Impressionismus, obwohl wie gesagt, der ist geboren in München, wo auch Anton Aschbe eine sehr bedeutsame Schule hatte, wo auch Kandinsky zum Beispiel als Schüler bei ihm war. Und viele Leute kennen das nicht. Und das ist sehr bedeutsam. Die anderen, es gibt wirklich sehr viele Projekte. Unter anderem veranstalten wir auch im Dezember slowenische Filmtage in Berlin in Kino Sputnik, in Zusammenarbeit mit Kino Sputnik und slowenisches
Filmzentrum. Und ja, ich muss noch erwähnen, in 2025 ist sehr wichtig, dass Nova Gorica zusammen mit Chemnitz Kulturhauptstadt Europas ist. Und in Chemnitz werden wir auch ein paar Projekte haben. In der Europawoche ein Konzert und dann im Herbst in Zusammenarbeit mit Kunstgewerbemuseum Dresden und Museum für Architektur und Design aus Ljubljana. Die haben eine Plattform Made in gegründet, zusammen mit ein paar anderen Ländern, wo sie sich mit Handwerk, Positionen oder Handwerk und Tradition in zeitgenössischem Design beschäftigen. Und das wird in Schneeberg sein im Oktober. Und da werden wir auch kollaborieren zusammen mit slowenischen Tourismusamt. Es klingt nach einem unglaublich vielfältigen, schönen, mosaikhaften Job tatsächlich, ein Beruf, wahrscheinlich eine Berufung. Also vielen Dank für die Einblicke. Es ist der Travel Talk und wer mehr über beide Persönlichkeiten, aber auch vor allem über Skizzer gerne erfahren möchte, darf googeln, darf nachschauen, darf sich inspirieren lassen, auch über Gregor Drobnitschs Werk natürlich. Und Dankeschön auch an Sascha Savel-Burkhardt, dass wir heute über eine Auswahl an Projekten wenigstens reden durften, haben viel gelernt, Impressionisten aus Dachau, München, meine Heimatstadt. Ich habe das notiert, ich werde die Ausstellung sehr gerne besuchen und alle anderen, die Lust eben auf diese ganzen Projekte haben, dürfen sich gerne nochmal dort vergnügen auf der Website. Vielen Dank also dafür, für die Aufmerksamkeit auch und wir freuen uns natürlich auch, wenn Sie alle anderen Podcast-Folgen und Travel Talks nochmal anhören. Ihnen allen ganz viel Spaß weiterhin.